Unheimlich. Die Tür quietscht seltsam. Hey Leute, habt ihr euch schon mal gefragt, warum Türen in alten Gebäuden immer so unheimlich quietschen? Ich hab da was Spannendes im Chemielabor unserer alten Uni erlebt, was ich unbedingt mit euch teilen muss. Also, ich komme abends ins Labor, allein, weil ich dachte, okay, ich schau mal kurz nach meinen Proben. Die Tür zur Chemikalienkammer war immer ein bisschen störrisch, aber an diesem Tag war das Quietschen irgendwie anders. Einfach laut, sondern wie ein kaputtes Akkordeon, das immer wieder die gleiche gruselige Melodie spielt. Klar, ich dachte mir, ist halt alt, aber dann hörte ich's plötzlich direkt hinter mir, obwohl die Tür starr offen stand. Ihr kennt dieses Gefühl, wenn man plötzlich Gänsehaut hat, ohne dass es kalt ist. Genau das hatte ich, und ich schwöre, da war niemand sonst im Raum. Seitdem frage ich mich, sind Türen wirklich so harmlos, wie sie aussehen? Hört sich verrückt an, oder? Was glaubt ihr? Wohnen in alten Gebäuden mehr als nur wir? Würde mich freuen, eure gruseligen Erlebnisse in den Kommentaren zu lesen.